Hallo, ich will nur einen von meinen Lieblingsliedern von Rammstein vorlesen. Und ja, das war so, das soll ich machen. Okay, ich fange an. Die Tränen greiser Kinderschar, ich zieh sie auf ein weißes Haar, werf in die Luft die nasse Kette und wünsch mir, dass ich eine Mutter hätte. Keine Sohne, wie mir scheint, keine Brust hat Milch geweint. In meiner Kehle steckt ein Schlauch, hab keine Nabel auf dem Bauch. Ich durfte keine Nippel lecken und keine Falte zum Verstecken. Niemand gab mir einen Namen, gezeugt in Hast und ohne Samen. Der Mutter, die mich nie geboren, hab ich heute Nacht geschworen. Ich werde ihr eine Krankheit schenken und sie danach im Fluss versenken. In ihren Lungen wohnt ein All, auf meiner Stirn ein Mutermann. Entferne es mit Mersers Kuss, auch wenn ich daran sterben muss. In ihren Lungen wohnt ein All, auf meiner Stirn ein Mutermann. Entferne es mit Mersers Kuss, auch wenn ich verbluten muss.